Meine Damen und Herren, sehr geehrte Frau Bundestagspräsidentin, sehr geehrter Herr Oberbürgermeister, sehr geehrter Herr Mulitsch, liebe Vorstände, ich freue mich, dem so im Namen des Fördervereins, des genau genannt im Namen der Freunde des Duisburger Tierparks, und dann Ehrenpark gratulieren zu können. Unser erster Vorsitzender, Herr Schlabe, ist gestern mit einer Gruppe unserer Vereinsmitglieder zur Expedition auf die Azoren zum Whale und der Sea-Watching aufgebrochen und kann deshalb heute hier nicht dabei sein. Er hat mich gebeten, ein kurzes Grußwort in seinem Namen zu verlesen. Liebes Zoo-Team, aus der Ferne wünsche ich Ihnen, Frau Schelin, Ihrem Team und Ihren Gästen ein volles und gelungenes Fest. Als Begründer des Zoos 1934 freuen wir uns natürlich ganz besonders über den 90. Geburtstag unseres Zoos in Duisburg. 90 turbulente Jahre haben wir gemeinsam gemeistert und wir hoffen auf noch zahlreiche weitere Jahre. 90 Jahre gefüllt mit immer wieder neuen und anspruchsvollen Herausforderungen, die es zu meistern galt und heute vielleicht umso mehr zu meistern gilt. Auch nun die Großprojekte, wie zum Beispiel unserer Bärenanlage, der Fossa-Anlage, der Outdeck-Voliere oder der Leguan-Insel oder mit kleineren Projekten wie das tolle Korallenriff, die interaktive Beschilderung oder die neue Heuscheune, das mobile Röntgengerät im zurückliegenden Jahr. Alles wichtige Bausteine, die unseren Zoo erfolgreich und zukunftsfähig machen. Einer der wichtigsten Erfolgsgaranten dabei ist sicher eine gemeinsame Ausrichtung und ein Gleichklang im Herzen. Alles wichtige Bausteine, die unseren Zoo erfolgreich und zukunftsfähig machen. Einer der wichtigsten Erfolgsgarantien dabei ist sicher eine gemeinsame Ausrichtung. In diesem Sinne wünsche ich Ihnen einen schönen Festtag mit vielen netten Gästen und Aktionen und uns weiterhin viele gemeinsame und erfolgreiche Projekte. Viele liebe Grüße von der Insel FIPO, Frank Schlabe. Diesen guten Wünschen schließe ich mich gerne an und wünsche Ihnen, liebe Frau Schelin, und allen Gästen heute noch einen interessanten Tag und für den Zoo viele weitere erfolgreiche Jahre. Glück auf!